Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf Potters Bluff Reviews. Heute geht es um Leben und Sterben in L.A. To Live and Die in L.A. Von unserem absoluten Mega-Freund und Mega-Regisseur William Friedkin. Hier in einem wunderschönen Mediabook von Cape Light, das wieder mal keine Wünsche offen lässt, wie ich behaupten möchte. Ja, Leben und Sterben in L.A. Friedkins fiebriger 80er Jahre Kopffilm mit William Patterson und Willem Dafoe in den Hauptrollen. Absolut starker Film. Erinnert auch sehr an die Miami Vice Stilistik. Ich glaube auch Friedkin und Michael Mann hatten einen kleinen Rechtsstreit in den 80ern darüber, sind aber jetzt wieder gut befreundet. Wir fangen erstmal hier an mit dem Leben vom Mediabook. Hier haben wir die Blu-ray. Hier haben wir das schöne Booklet, wie ihr hier sehen könnt. Sehr schön, hier geht es auch vor allem um die Dreharbeiten, wie der Film gemacht ist. Booklet wird geschrieben von Stefan Jung. Ja, schreibt auch William Friedkin, dass er eher so die Randbezirke gefilmt hat von Los Angeles, weil er wollte nicht, dass man so sehr bekannte Ecken sieht, sehr bekannte Stadtviertel, wo man alles schon abgefilmt hatte. Ja, es geht halt, genau, dieser Film ist ja wirklich... Ja, also er sprengt viele Konventionen, hält aber auch welche ein, hat ganz tolle Szenen, unerwartete Wendungen. Und ist einfach ziemlich authentisch gemacht. Vor allem, ich liebe diese Szene hier bei Willem Dafoe, wenn er das Geld fälscht und die Musik dazu. Der Soundtrack ist ja von Wang Chung in diesem Film. Absolut genialer Beat. Ich werde jetzt im Abspann auch nochmal mein Lieblingsstück aus dem Soundtrack einspielen. Hier sehen wir den guten William Friedkin bei der Arbeit. Der absolut fantastische Arbeit hier geleistet hat. Ist wirklich knallhart, kompromisslos, wie man es eben von Friedkin kennt. Also Friedkin... Also ich kenne kaum einen Regisseur, der so wenige gefangen macht wie Friedkin. Also da gibt es wirklich absolut keine Kompromisse in seinem Film. Ja, ganz toll ist auch hier die Kameraarbeit von Robbie Müller, Entschuldigung. Der astreine Nachtszenen ausleuchtet. Ja, was ich nur mal komisch fand im Film, dass er immer so um die Weihnachtszeit rumspielt, ja. 23. Dezember und so weiter, aber es ist nirgendwo Lichterdekoration oder sonst was zu sehen. Ich glaube, was eher so ein bisschen zu der Stimmung vom Film beiträgt. Ja, auch ganz toll ist William Peterson, der immer mehr... keine Ahnung, er ist immer mehr in the zone. Am Ende hat er kaum noch Moral und so weiter. Und das überträgt sich total auf seinen Partner. Und wer das Ende kennt, der weiß ja, dass sich mehr oder weniger eine Transformation durchzieht, die dann irgendwie, keine Ahnung, Körper zu durchdringen scheint. Ich weiß auch nicht. Ganz toll auch die große Verfolgungsjagd entgegengesetzt auf dem Highway, also im Gegensatz zum Verkehr. Absolut selbstmörderischer Scheiß. Richtig stark inszeniert. Ja, also hier bleiben auch wieder keine Wünsche offen. Hier haben wir auch das Blatt, das hinten angebracht war. Wie ich ja gerade gesagt habe, es bleiben eben keine Wünsche offen. Wir haben hier die ungekürzte Version des Ganzen. Hier haben wir nochmal ein kleines Backpack sozusagen. Und hier könnt ihr euch auf Stopp drücken, wenn ihr das alles durchlesen wollt. Hier haben wir auch die Extras. Also wir haben hier Audiokommentar mit William Friedkin, Interview mit Patterson, Interview mit den anderen Schauspielern, Stunt-Coordinator Buddy Joe Hooker hat hier die Stunts gemacht. Der ist eine ganz große Stuntman-Familie in den USA, also der hat eigentlich fast alles gemacht, also das ist so die richtige Legende, die war auch bei Death Proof und so weiter, das ist so eine richtige gestandene Stunt-Familie eigentlich, also ich wüsste auch nicht, wer anderes das drehen sollte und so weiter und so fort, Interviews über Interviews, alternatives Ende, entfallene Szene, Kinotrailer, deutscher Trailer und ein 24-seitiges Booklet hier rein. Hier haben wir die technischen Spezifikationen, Film natürlich in seiner ungekürzten Version, 116 Minuten und ja, genau. Das haben wir dann von Cape Light, die wo bis jetzt erschienen sind, die Mediabooks. Habe ich auch, wie gesagt, fast alle. Lord of Illusions kommt demnächst auch, da bin ich auch ganz gespannt. Da wollen sie so eine Art Silberbeschichtung machen. Auch ein ganz toller Horrorfilm von Clive Barker. Den ja viele vergessen, dass er eigentlich auch ein Regisseur ist, nicht nur ein Autor. Ja, aber hier haben wir es, wie gesagt, erstmal mit Leben und Sterben in L.A. zu tun. Okay, das war es, glaube ich, auch schon zu Leben und Sterben in L.A. Wenn ihr noch irgendwelche Fragen habt zum Release oder so weiter, schreibt mich euch an. Schreibt mir auch bitte, was ihr davon haltet. Wie gesagt, ich bin ein riesiger William Friedkin-Fan. Ich meine, er hat später auch ein paar Filme gemacht, die ein bisschen so ins Fettnäpfchen getreten haben. Aber was er früher geleistet hat und teilweise auch von seinen neuen Filmen, bin ich absolut beeindruckt von dem Mann. Also das ist einfach unfassbar, wie kompromisslos dieser Regisseur arbeitet und wie er diese Filme inszeniert. Also ich kenne keinen, der so... Also es gibt wenige, die so oft auf die Fresse hauen können wie er und die dabei aber auch dabei nie die Klasse verlieren. Ja, das war's, wie gesagt. Und das Ganze ist natürlich hier auch in so einer schönen, matten Oberfläche, was ich sehr gut finde. Passt auch sehr schön zum Stil und das Cover ist auch ziemlich geil. Ja, wie gesagt, nochmal vielen Dank. Bleibt mir treu und denkt dran, Blüten sind kein echtes Geld. Ciao!